Warum dringt Meerwasser ins Schiff ein, statt dass man es verhindert? Versorgungsschiffe beliefern Offshore-Plattformen mit Nachschub. Das offene Deck ist eine Sicherheitsmaßnahme bei hohem Seegang. Ihr niedriges Deck für schnellen Umschlag birgt die Gefahr, dass eindringendes Wasser das Schiff destabilisiert. Offene Fenster und Abflussrohre verhindern jedoch die Ansammlung von Wasser. Das Wasser fließt natürlich ab, bevor es gefährlich wird. Diese Konstruktion, das selbstentleerende Deck, ist ein wichtiges Sicherheitsmerkmal, das den Betrieb unter rauen Offshore-Bedingungen ermöglicht.